Hallo mal wieder. Ich fahre jetzt gleich zu Michael Schulz. Der hat heute sein Holz bekommen und wir schauen mal, was wir damit machen. Okay, bis dann. Tschüss. So, in Maintal angekommen. Da wollen wir mal schauen, was es zu tun gibt. Oha. Machen wir mal 4 Stück, nur mal sicher gehen. Der Meister am Werk. Schön wär's. 4 mal 74 cm. So. Und jetzt machen wir hier ,90 cm. 1, 2. Donnerstag? Wenn du das Auto hast. Sag mal Hallo. Hi, grüßt euch. Weil der Chris, der kommt ja mit dem Fahrrad. Ja. Der Öko. Ja, das ist doch Menschen. Hast du den letzten Shot von ihm gesehen, wo er im Frankfurter U-Bahn-Chaos stecken geblieben ist? Ich gucke eigentlich fast alles, Am weil er ist ja bei mir Freitag war abonniert. das. Kann sein, ja. Da bin ich dann Kannst ja mal losgefahren den und habe Tobi, meine der- Tochter eingesammelt. So, der Chef ist müde. Das ist kaputt. Blödner. Gut, aber die ersten Balken sind gesetzt. Stolz ist, dass er Die mal Anlage Maske macht hat. deutliche Fortschritte. Michael, möchtest du deinem Publikum auch noch was sagen? Ja, einfach ist easy. Okay. Den fürchte ich, der ist zu knapp. Ja, hallo zusammen. Gestern war ich ja beim Michael Schulz und habe ein bisschen, bisschen angefasst und zugeguckt, wie er so bastelt. Und habt ihr auch schon ein paar Bilder gesehen von den aufgestellten Hölzern, die da die Unterkonstruktion werden sollen. Und ich denke mal, das wird gut. Und kann nur empfehlen, weiter beim Michael Schulz zu gucken, wie er seine Anlage aufbaut. Das hat schon was. Also bis zum nächsten Mal und tschüss.